Liebe Schwestern und Brüder, ein geradezu unbeschreibliches Geschehen, dass der Geist Gottes hier wirkt. Die Jungfrau empfängt einen Sohn. Der Schoß der unfruchtbaren Elisabeth wird fruchtbar. Und das ungeborene Kind jubelt im Heiligen Geist und erkennt den künftigen Herrn. Ein einziger Jubel, eine große Freude, die hier ausgelöst wird. Unfruchtbarkeit wird fruchtbar. Dieser schöne Gedanke hat sich tief in das Volksliedgut eingetragen, wenn wir im Advent singen, Maria durch ein Dornwald gehen. Natürlich ist da die winterliche Landschaft vorausgesetzt, aber diese Dürre, diese Wüste, auch im Winter, trägt plötzlich Blüten. So soll es auch bei uns in der Kirche sein, wenn wir allabendlich uns den geisterfüllten Lobgesang der allheiligen Gottesmutter und Jungfrau zu eigen machen, wenn wir mit ihr Gott loben. Denn in diesem Gesang ist alles zusammengefasst, was die Erlösung bedeutet. Ich fand in einer Bemerkung des großen Makarios, wie er an einer ungeahnten Stelle des Magnificat auf dieses Erlösungsgeschehen zu sprechen kommt, wenn er Folgendes sagt. Bei der Übertretung des Gebotes setzen sich der Satan und die Mächte und Fürsten der Finsternis ins Herz, in den Geist und in den Körper Adams, so als wären diese ihr eigener Thron. Deshalb kam der Herr und nahm einen Leib an aus der Jungfrau. Wäre er nämlich in seiner unverhüllten Göttlichkeit herabgekommen, wer hätte sie zu ertragen vermocht? Doch vermittels des Leibes als Werkzeug sprach er mit den Menschen. Und der Herr stieß die Geister der Bosheit, die im Leibe saßen, von den Thronen der Wahrnehmung und des Denkens, die sie besetzt hielten, reinigte das Gewissen und machte den Geist, das Denken und den Leib zu seinem Thron. Das ist das geisterfüllte Geschehen, das sich von damals, jedes Mal, wenn wir diesen Lobgesang anstimmen, auf heute, auf uns überträgt. Dass der Herr erneut auf dem Thron, der ihm zusteht, dem Thron unseres Denkens, unseres Geistes und unseres Leibes Platz nehmen kann. Sodass wir von ganzem Herzen einstimmen in das, was Maria sagt. Wenn wir es ein wenig anders, aber sehr wörtlich übersetzen. Mein ganzes Leben macht Gott groß.